Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß dich zurück zu The Long Dark in der fünften Staffel. Wie du siehst, wir sind nun hier im Menü und werden jetzt für 10 Minuten mal diese Eicheln zubereiten. Und wir haben in dieser Aufnahme ein bisschen was zu arbeiten. Genau, warte mal ein bisschen. 13 Minuten, 12 Minuten. Passt, das geht sich schön aus. Dann können wir nämlich hier alle drei Lackporlinge zerlegen et cetera, die wir brauchen. Sehr gut. Na, ich habe uns gleich eine Menge Trinkwasser gemacht. Genau. Na komm. Ja gut. Ja, dann bist du jetzt ein bissel überladen, das ist mir jetzt aber rotzig egal. Ach so, ich habe nichts dabei, warte ein bissel. Brennstoff hinzufügen. Altholz. So, was ist das? Tun wir noch ein bissel was dazu. Wir haben heute einiges zu tun und das muss man ein bisschen ausnutzen. Ja, genau. Also heute wird eher so eine Kochepisode sein, genau. Und zwar, dann haben wir ja noch die Hagebutten. Da haben wir, ja genau, 30 Minuten, das geht sich schön aus mit dem Wasser et cetera. Sehr gut. Kochen bis zum Schmelzpunkt. Sehr gut. Hier habe ich die Tee hergerichtet, die wir vor kurzem gemacht haben. Heute machen wir wieder neuen Tee, dass wir genügend im Vorrat haben. Genau. 3 Stunden, das sollte sich eigentlich schön entspannt ausgehen. 96 Kalorien. Wir packen sie mal ein. Oh. So. Ah, das wird schön. Warte ein bissel. Haben wir hier vielleicht? Jetzt schlafen wir hier. Warte. 2 Stunden. Ja, ich möchte die Zeit heute ein bisschen nutzen, weißt? So, dann trink mal, du alte Nebelkrähe. So. Dankeschön. Weißt, es ist so angenehm, wenn du die Stimmen ausgemacht hast. Dieses ewige Gesudere, Gejammere und Geplärre. Ja, ich kann's ja nicht mehr hören. So. Schon langsam habe ich da so meine ganz leichten Anomalien und Allergien. Genau. 1 Stunde 33, das haben wir jetzt noch übrig. Jetzt muss ich nur schauen, irgendwas haben wir schon fertig gelesen von den Büchern. Aber nur ist halt die Frage, was. Nö, das brauchen wir noch und das könnten wir eigentlich auch lesen. Sehr gut. Dann putzen. Wo? Reinigen. 91 % und das Gewehr möchte ich jetzt auch noch putzen. Reinigen. 91. 97. Sehr gut. Jetzt legen wir das Madamchen mal hin. 10 Minuten. Hier haben wir eh alles soweit weg. Wart a bissel. Mach ma den hier. Okay. Also gut, die sind halt eigentlich nur als kleiner Snack gedacht, gell? So, schlafen gehen. Denn ich glaube, in den nächsten Stunden dieses Let's Plays ist es unausweichlich. Wir werden wahrscheinlich auf den Puma treffen. Eins vorweg, egal wie dieses Treffen, sage ich jetzt mal, stattfinden wird mit dem Puma oder was auch immer passieren wird, sollten wir draufgehen, werden wir in Staffel 6 den Händler ausschalten und den Puma ausschalten. Ich habe mich zwischenzeitig natürlich ein klein wenig informiert über die zwei Geschichten und derzeit keine Ahnung warum, aber derzeit ist es mir meine Zeit nicht wert, dass ich es weiter drin lasse im Spiel zurzeit, gell? Bitte nicht böse sein, aber ich kann nicht was bringen, was ein bissel gegen mein, ich sag's jetzt mal, Konzept, was mein Konzept ist, ich bringe viel Inhalte, ein bissel durcheinander bringt, weißt? Das kann sich so nicht ausgehen. Also müssen leider beide Mechaniken raus in der nächsten Staffel. Aber wir kommen ja noch zu, wie heißt's, zu Episode 2 bis 4. Das haben wir auch noch vor uns. Haben wir auch noch genug zu tun. Und Staffel 6 bin ich mir noch nicht sicher, wie wir das angehen werden und was und wo wir uns befinden werden. Genau, also, nur dass du mal informiert bist, wie mein Gedankengang jetzt grad ist zu diesen Dingen. So. Weißt was, trink mal einen kalten Kaffee, der macht auch schön. Was? Okay. Wie viel Gewicht hat sie denn auf der Waage? Viel zu viel, aber warum? Hier können wir ein bissel was reingeben. So wie das hier zum Beispiel. Die hier zum Beispiel. Die hier zum Beispiel. Das zum Beispiel. Nehmen wir das weg. Eine Dose reicht für ein Frauchen alleine. Boah, 8 Liter, das ist viel zu viel. Ich leg mal ein bissel was da ab. Ablegen. Ja, das wird vorerst reichen, genau. Dann möchte ich hier noch ein bissel was ablegen. So. Genau. Das lassen wir alles so. Das sieht relativ gut aus. Hier haben wir noch Gewand drinnen, wenn ich mich recht entsinne. Genau. Da müssen wir auch einiges zerlegen. Hier haben wir Zundermaterial drinnen und hier haben wir auch Zunder drinnen. Sehr gut. Leer, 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 Blair. Genau. Genauso leer wie Tony Blair. Ah, wir können weiter kochen. Sehr geil. Sehr geil. Hier hammer noch Töpfe. Der is trocken. Trocken. So, jetzt gehn mer mal raus. BZW. Warum is sie so schwer, bitte? Sie hat ja nichts Weltbewegendes eingesteckt. Ja, okay. Die Schuhe mit 1,5 Kilo. Wie viel wiegt denn eigentlich das Gewehr? Das wiegt ja auch einiges, gell? 3,5 Kilo, 2,5 Kilo zu trinken. Oh ja, da kommt einiges zusammen, gell? Aber, Abracadabra. Hier möcht ich was wegtun, hammer gesagt. Da braucht ma nicht alles. Alles ablegen, aber so wie sich's draußen anhört, kommen auf uns stürmische Zeiten zu. So. Genau, das lassen ma hier. Wart mal. Braucht ma den? Nee, eigentlich nicht. Na komm, Spiel. Boah, ich sag's dir, ich bin so froh, wenn ich meinen neuen PC hab. So, jetzt schauen wir mal. Ja, es ist unausweichlich. Wir werden bald auf den Puma treffen. So eine Grützenberger Kacke. Ja, entweder wir sterben oder wir überleben's. Genau, es gibt nur die zwei Varianten. Ah, hier haben wir auch noch was drinnen. Auch gut. Aber die will ich jetzt nicht benutzen. Die lass ich lieber hier. Wir schauen jetzt mal runter zum Bauernhof. Ja, ich weiß, ich hör mich relativ positiv gestimmt an, gell? Aber wie gesagt, ich vermute, dass diese Staffel bald ihr Ende finden wird. Mit fast, na, ich sag mal, zwischen 55 und 60 Episoden sollten wir jetzt sein. Das ist lange genug momentan, ehrlich gesagt. So, kleine Maus, ich hoffe, du bist bereit zu sterben, wenn uns der Puma begegnet. Jetzt schauen wir mal auf die Karte. Wir sind circa hier. Über die Brücke und dort drauf. Aber was ist dort? Da muss ja irgendwas sein. Weil hier hört ja die Karte nicht auf. Nötigenfalls übernachten wir heute im Bauernhof und kehren dann zurück hinauf zum Haus der Grauen Mutter. Hört ihr ihn? Er ist es. Er ist da irgendwo. Ich glaub, dort drüben ist er schon. Wollen wir einen Kampf riskieren? Aber ich hab eigentlich alles da, was ich brauch. Okay, trink mal. Jetzt wird's lustig. Da ist diese. Kleine Arschratte. Weißt was? Ja, ich glaub, wir werden hier kämpfen. Ach du Scheiße. Bastard. Na, steh auf! Drecksau! Puh! So, wo is er? Ich glaub, da vorne is. Ja, da vorne is er. Komm, den holen wir uns jetzt. Scheiß drauf, wenn wir draufgehen, ist das scheißegal. Wo ist der Trottel jetzt? Nee, das ist ein Reh. Wo ist der jetzt hin? Nö, das ist nur ein Reh. Ich höre ihn, aber ich sehe ihn nicht. Ich hätt's besser gefunden, wenn er an dir dran bleibt und nicht gleich wieder abhaut. Der kleine Idiot. Also weißt was, da wird er so groß präsentiert et cetera. Und dann bleibt der Trottel nicht mal an dir dran, weißt? Das ist das, was mich grad ein bissel enttäuscht, weißt? Ich bin grad ein bissel maßlos enttäuscht. Nö, Wenn wir eine sechste Staffel spielen, kommt der Puma raus. Das bringt nichts, das hat keinen Mehrwert, weiß nicht, keine Ahnung. Also ehrlich gesagt, ich bin maßlos enttäuscht. Jetzt ist er wieder abgehaut, der Idiot. Jetzt sind auf einmal zwei da. Super! Hey, Alter, das ist doch Rotz, ehrlich gesagt. Ich kann's jetzt nur nicht einordnen. Ist es das? Oder ist er dort irgendwo? Da war nämlich auch was, was sich bewegt hat. Tolle Hülse, wirklich. Also das brachte sich nichts, ehrlich gesagt. Weißt, ich mein, ich bin jetzt nicht unbedingt der Beste in diesen Dingen, aber wenn er wenigstens an dir dran bleiben würde. Aber so ist das langweilig. Möchte ich mal da raufschauen, auf diesen Kamm hier. Oder auf diese Anhöhe da. Ob hier irgendwas ist, was... Aha. Nö, also ich bin ehrlich gesagt maßlos enttäuscht. Nö, ich werd diese Mechanik nicht mehr nutzen. Nö, tu ich mir nicht mehr an. Interessiert mich auch nicht. Wird als großes Dings präsentiert und dann lauft er, greift dich einmal an, du verlierst das Gewehr und dann läuft er weg. Ich mein, Scherzköbeln, oder? Naja. Ja, toll, dass er da ist. War eine interessante Begegnung, aber er bringt sich nichts. Nö. Da haben ja die Supermutanten in Fallout 4 mehr Daseinsberechtigung. Wow. Na, da warten wir ein bisschen. Ja, sorry, dass ich jetzt gerade ein bisschen ruhig bin, aber irgendwie bin ich enttäuscht. Weißt, das ist so nix Halbes und nix Ganzes. Naja. Weißt was? Wir gehen unseren Routinen nach, da haben wir genug zu tun. Wo ist er? Ich mein, er streunert eh nur in der Gegend rum und ist nur da, um da zu sein. Scheiße. Das ist auch für den Popanz, ehrlich gesagt. Ja, sei's drum. Ich verschwende hier nur Zeit. Ja. Tolle Mechanik, die sich leider nichts bringt. Hoppala. Sie hat keinen Mehrwert und ja, ist, ja, Zeitverschwendung. Hier können wir auch noch was zerlegen. Naja, lassen wir's. Ich will mich nicht ärgern, das hat ja alles keinen Wert. Oh. Wow, hier ist aufgeräumt, ha? Ah ja, hier waren ja diese ganzen Items drinnen. Naja. Naja, da können wir noch eine Weile überleben. Gut. Dann beenden wir die Episode hier. Ja, das ist leider kaputt. Der Puma kann, weiß ich nicht, ja, der soll sein Leben leben, soll mich in Grad lassen, aber, weiß ich nicht, ich find das Ganze eher uninteressant. Und hat auch für mich keinen besonderen Mehrwert jetzt, ich weiß nicht, keine Ahnung. Vielleicht bin ich da ein bisschen eigen, aber weiß nicht. Keine Ahnung. Mehrwert gleich null. Passt. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt The Long Dark. Wir werden weiter Dinge tun, weil wir Dinge tun und weil wir halt eben diese Dinge tun. Genau. Sie bekommt jetzt noch eine Karotte und eine Kartoffel, die wir ihr gleich so trocken nicht reinschieben können. Iss das. Ja, passt. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest trotz allem ein klein bisschen einen kleinen Spaß in dieser Geschichte hier. Ah, haben wir das Tierfett? Nö. Keine Ahnung. Ah, den müssen wir dann in der nächsten Aufnahme dann anfangen zerlegen. Und jetzt habe ich das Reh geschossen, kann es aber nicht zerlegen, weil dieser verschissene Dreckspuma da umadum lümmelt. Naja, vielleicht finden wir eine Möglichkeit, dass man das alles zerlegen kann. Warte ein bissel. Das machen wir noch. Wir können das Holz eh gut gebrauchen. Aha. 1,5 Kilo, sehr gut. Passt. Ja, jetzt, die Zeit will ich mir jetzt nicht mehr nehmen. Bis zum nächsten Mal und ja. Baba. Mal ein bissel speichern noch. Ganz wichtig. Genau. Bis zum nächsten Mal. Baba. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you